Ich liebe dich für das, was du sein kannst, wenn du alles dafür tust, um zu sein, wer du sein kannst. Und nicht der, wer du sein willst, wenn man dir sagt, wie du sein könntest. Oder weil du dich nach etwas orientierst, was du nicht bist und das, was den Anschein danach macht, was du sein könntest, aber was du nicht bist. Ich liebe dich für das, was du sein könntest und nicht für das, was du sein willst. Aber ich nehme dich so, wie du bist, im Hier und Jetzt, auch wenn du das, was du bist, nicht bist, weil du noch nicht lebst, was du sein kannst.